Stay with me. W nocnej ciszy pukasz moje drzwi. Płaczesz, nie zostawiaj mnie. Te wspomnienia wciąż są przed oczami. Stay with me. W północ puka los do moich drzwi. Szeptem mówisz, zostań tu dziś. Tamten czas znów żyje w moich snach. Stay with me. Hallo Leute, willkommen zum nächsten Teil Fernweh vor der Haustür. Diesmal sind wir ein bisschen weiter weg von der Haustür. Wir fahren diesmal nach Polen, 1 Stunde entfernt von Berlin, Brandenburg. Also wir waren noch nie am Brandenburger Tor, also ich war es noch nie persönlich. Deswegen machen wir da einen kurzen Zwischenstopp. Es sind nur noch eine halbe Stunde und von da aus fahren wir dann weiter nach Polen, nach, wie heißt es nochmal, Jaroslavec. Ja, Also das Jaroslavec, polnische also. Dubai. Da haben die auch so eine künstliche Insel gemacht wie in Dubai. Gucken wir uns mal an, wie es da ist und wir sehen uns dann auf jeden Fall nochmal im Brandenburger Tor. So Leute, wir sind am Brandenburger Tor, das erste Mal in meinem Leben mit 31 Jahren. Da sind wir. Hallo Berlin. So Leute, wir sind jetzt an einer Raststätte. Wir waren gerade in Berlin, wisst ihr ja, da sind wir jetzt losgefahren. Es sind jetzt noch 350 Kilometer bis zu unserem Zielort. Wir sind kurz vor Polen und machen jetzt leckere Würstchen. Hier noch ein paar Sachen. Sucuk ist natürlich da, Pastrum haben wir auch. Jetzt wird gleich lecker gegönnt und dann fahren wir weiter. Jemand, ne? Ja. Ja, das sind die, das ist dein Hund. Da ist unser Onkel. So Leute, wir sind angekommen. Das sind die Ferienhäuser, die dem Onkel meines Cousins gehören. 5 Stück. Der eine ist ja so halb fertig, die anderen sind noch Baustelle. Und der hat uns gerade so eine kleine Roomtour gemacht. Wir haben so ein bisschen Equipment, wir haben hier ein Boot, ein Elektrobike, einen Roller. Ich werde euch gleich auch mal drin alles zeigen. Unsere Schlafmöglichkeit oben, das ist alles sehr einfach gehalten, weil hier alles noch Baustelle ist. Aber das ist völlig in Ordnung für uns. Das reicht komplett. Wenn man da auf dem Balkon oben ist, sieht man da hinten einen riesigen See, also einen ganz großen See. Und dahinter, also ja, 1-2 Kilometer weiter nach da ist dann das Meer. Hier haben wir noch 2 kleine Freunde. Hier ist unter anderem ein Schlafplatz. Also hier werden auf jeden Fall welche schlafen. In dem Q7. Der hat leider einen Totalschaden. Deswegen können wir den als Schlafplatz benutzen. Dann haben wir hier noch einen großen Pool, den wir benutzen dürfen. Dann haben wir hier noch Sitzmöglichkeiten. Hier drin wird dann heute Abend Feuer gemacht. Bisschen ja, für Ambiente und ein paar Würstchen und Marshmallows braten. Wir haben hier noch ein Zelt. Wir haben selber auch noch Zelte dabei, die wir aufbauen, falls wir es nötig haben. Aber da können auf jeden Fall auch 2-3 Leute schlafen. Oben haben wir noch Schlafmöglichkeiten. Und ja, ich zeige euch das nochmal drinnen, wie das aussieht. So, hier sind unsere kleinen Freunde. Hier hat man uns leckere Hähnchenkeulen schon mal vorbereitet. Aber heute Abend wird nochmal gegrillt. Hier sieht das hinten aus. Wir haben hier nochmal so einen Ofen, Sitzmöglichkeiten, Liegeplätze. Und hier drin sieht das dann so aus. Eigentlich gar nicht drin. So, hier sieht es dann drin aus. Wir haben hier eine schöne Küche, Sitzmöglichkeiten. Hier ist unser Onkel. Da haben wir einen Kühlschrank mit Drinks, riesige GBL-Box. Und oben haben wir auch nochmal Schlafmöglichkeiten und eine Toilette. So, falls uns immer noch irgendwie langweilig werden sollte oder so, haben wir im 3. war das, glaube ich, hier. Hier haben wir noch so ein Billardzimmer. Wer möchte, kann hier auch Sport machen. Wir haben hier nochmal Sitzmöglichkeiten. Also wie gesagt, das ist alles hier noch Baustelle. Das wird ja alles noch gemacht. Aber der Onkel hat das für uns ja hier aufgemacht, damit wir ein bisschen Spaß haben. Und gleich werden wir wahrscheinlich zum See rübergehen. Oder rüberfahren, besser gesagt. Das sind circa, ist gar nicht mal so weit. Nicht mal 1 Kilometer. Hier kommt noch ein Footballer. Fast rüber. Auf jeden Fall chillig. Jetzt gebe ich mir noch ein paar Hähnchenkeulen. Die schmecken richtig gut. Und dann gucken wir mal, wo uns unser Abenteuer hinführt.
So, wir haben die Autos geparkt und ich habe, glaube ich, was falsch verstanden in der Kommunikation. Wir sind nicht zum See gefahren, sondern direkt zum Meer. Und da hinten seht ihr es schon. Super Fischgeruch kommt gerade in meine Nase. Hier wird wahrscheinlich lecker Fisch gebraten. Und ja, jetzt sehen wir uns mal das Meer an. Mit dem schicken Teil sind die anderen Jungs gekommen. Und jetzt schauen wir mal in die unendliche Weite. Leck mich am Zuckerli. So, wir sind hier in der Stadt von Jirostovic. Hier ist die Innenstadt am Meer mit vielen Fischrestaurants, Souvenirläden, Shoppingmöglichkeiten, Sapka-Stores. Sapka-Stores sind sowas wie 7-Eleven. Die haben nicht 24 Stunden auf, aber so ungefähr. Da sieht man nochmal das Meer da hinten. Da ist so ein, ja, das jugoslawischer Platz, sag ich mal. Das ist jugoslawischer Platz, weil die ganzen Leute halt chillen, eine gute Zeit verbringen mit Meeresblick. So, da haben wir gerade Bilder gemacht. Dem Jaroslaviec, ja, Erinnerungsbild mit dem Meer im Hintergrund. Wunderschön. Wir gehen jetzt hier nochmal zum Strand runter und werden dann barfuß, hat er gesagt, hier entlang spazieren, eine Runde machen. Ja, dann schauen wir das mal von unten an. Guckt euch mal diesen Sandstrand an, riesengroß. Das ist hier das Jaroslaviec, also das polnische Dubai. Überall nur Sand. Hier sieht man noch mal ein bisschen Wald und hier vorne ist alles Sand. Alle sind da am Chillen, am Sitzen. So, wir sind jetzt hier nochmal am Wasser. Onkel versucht es sich schon rein. Also das Wasser ist sehr kalt, muss ich sagen. Timo möchte auch noch mal rein. Kleiner Hundi. Timo wagt es in die Kälte. Jawohl. Let's go. Hart zu überreden von den Großcousin, aber so, hier sind wir gerade beim Nachbarn von Onkel. Der hat hier einen Stall mit, ja, verschiedensten Tieren, ganz viele verschiedene bunte Vögel, Hühner, verschiedenste Vogelarten und hier auch noch ein paar Pferde. Hier sehen wir einen, Dormi, 2003 geboren. Hallo. So, hier sind auch noch mal ganz viele Pferde. So ein Innenstall noch. Da hinten ist noch, ja, da sind noch 2 Stück. Ich glaube, da ist noch ein Fohlen. Wunderschön. Viel größer. Oh, ich höre noch ein Schafchen. Aha, das war der Übeltäter. Eine kleine Ziege. Noch ein wunderschönes weißes Pferd sehe ich da. Paddy. Ich hoffe, dass sie auch viel Auslauf haben. Wir haben gerade gesehen, also draußen ist ein riesiger Platz für die Pferde, wo die halt laufen können, spielen können. Hier fliegen noch ein paar Vögel rum. Boah, hier ist ein richtig schwarzer. Dunkelschwarz, wunderschön. Bo on to jest, no to źle? No, słowo to nie wiem, czy można. Ferdi. To jest to samo co mnie. Guten Appetit. Guten Appetit. Der will mal den Finger abstechen. Ja, ja, der Finger. Pan go, nie? A gdzie szybowa? Nie mam pojęcia.
So, wir sind hier in einem ganz süßen, schicken Laden an der Meile und hier soll es polnischen guten Bier geben. Für mich und meinen Bruder gibt es gleich alkoholfreien Bier und für die großen Männer hier gibt es dann normales polnisches Bier. Ja, probieren wir mal einfach mal. So, hier ist unser Bier, das soll halt alkoholfrei sein. Mit, ich glaube, Himbeersirup oder sowas. Das riecht auf jeden Fall fruchtig. Da sind die Kollegen. Ja, wollen wir mal probieren. So, wir holen uns jetzt hier leckeres Eis. Wir holen uns welche mit Raffaello, also mit Glasur, solche langen Eisdinger mit Glasur, genau. Zwei holen sich hier Laineneis, normale Kugeln. Und hier Christopher ist hier gerade am Verhandeln. Jawohl. So, da wird jetzt unser Eis vorbereitet. Und das ist nicht für uns. Lange Eis. Oh mein Gott. Da kommt gleich richtig Raffaello. Super. So, wir haben auch direkt Geld gewechselt bei der Eisdiele. Für 100 € habe ich hier 420 Zloty bekommen. Sehr, sehr guter Kurs. So, hier ist unser wunderschöner Eis mit Raffaello. Und diese fette Waffel hier haben wir noch gratis von den Damen geschenkt bekommen. Und, wie findest du? Also ich finde es auch richtig lecker. Also wer Raffaello mag, auf jeden Fall plus 10. So, wir haben uns jetzt dieses leckere Eis gegönnt. Jetzt sind wir ja die Stadt hochgelaufen. Hier sehen wir noch einen wunderschönen Leuchtturm. Hier in Jaroslavl. Wir haben einen unserer Kollegen verloren, den Martin. Den müssen wir jetzt suchen. Wir können den auch nicht erreichen. Ich glaube, er hat ein paar polnische Bier zu viel, glaube ich. So, hier gehen wir jetzt rein nach Sapka, weil heute ist der 1. Mai und überall ist zu, wie in Deutschland. Das sind halt so Läden wie 7-Eleven. Die haben aber halt von 6 bis 23 Uhr auf. Aber 7 Tage die Woche. Okay, das sieht schon ziemlich aus wie bei 7-Eleven. Wir haben hier so Fertigsachen, Toast, Dürrüms, Rollos, Hähnchen. So sieht das hier aus, Full House. Leute, wir haben hier einfach Nussbeißer und dann noch so riesige. Oh mein Gott. So, wir haben Martin gefunden, der war im Auto, Gott sei Dank. Wir haben noch ein paar Snacks geholt von Sapka. Und ich werde jetzt mit Christopher mit dem Roller fahren. Jetzt sehen wir noch den schönen Sonnenuntergang. Wow, das sieht so geil aus, wie ein Gemälde. Guck mal, wie schön das aussieht, Christopher. Mit dem schönen Teil fahren wir jetzt gleich. Wow, wunderschön. Wir sind wieder zurück. Wir sind mit dem Motorrad gekommen und jetzt lassen wir den Abend ausklinken. Wir werden gleich Feuer machen, chillen uns noch ein bisschen am Lagerfeuer und die Jungs machen sich auch hier schon gerade fertig. So, jeder hat jetzt seine Aufgabe bekommen. Der eine muss Holz hacken. Ich muss hier jetzt ein Lagerfeuer machen mit den ganzen Brettern hier hinten. Jeder erfüllt jetzt seine Aufgabe und wir sehen mal gleich, wie das hier alles am Ende aussehen wird. So, ich habe jetzt alles aufgestapelt. So, nach oben hin. Habe jetzt die Papphunden angezündet. Mal gucken, ob das klappen wird. Boah, ich glaube, fürs Erste sieht doch gar nicht mal so schlecht aus. Ich hoffe, die Flamme wird jetzt nicht zu groß. Aber wir haben hier genug Platz und das schön mit Stein umrandet. Ich glaube, das wird schon gut klappen. Ah, super. Hier brennt ja schon lichterloh. Die Kollegen sind schon am Chillen hier. Boah, das ist echt entspannt hier. So Leute, unser Tag geht zu Ende. Wir haben uns entschieden, im Zelt zu schlafen. Mit Timo, Tunja und ich. Ja, die anderen schlafen drinnen. Nein, das habe ich hier mein Dingens dran, an meiner Matratze. Ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns morgen. Gute Nacht. Gute Nacht. So, es ist gerade 5 Uhr morgens. Leider habe ich meinen Alarm nicht ausgestellt und bin aufgewacht. Das Feuer war fast aus, deswegen habe ich da ein paar Holzscheiten drauf geschmissen. Ich wärme mich jetzt ein bisschen auf und gucke mal, ob ich weiter schlafe oder ob ich auf die Jungs warte. So Leute, ich bin frisch geduscht. Ich fühle mich wieder Bombe mit meinem supergeilen Engelbert Strauß X Mario T-Shirt. Richtig nice. Das Ding ist, um zu duschen, weil hier noch nicht die Sanitäranlagen komplett fertig sind, also vor allem warm Wasser, machen wir das hier an diesem Kessel, diese Pötte heiß. Das mischen wir dann mit einem großen Eimer mit kaltem Wasser halt und ja, duschen uns da mit so einem Glas. Dann nehmen wir mal ein bisschen Wasser, kippen wir bei uns in der Badewanne drin, mit einem Schwamm gut durchbürsten. Aber es hat sich gut angefühlt. Es lässt auch ein bisschen
wertschätzen, was man so zu Hause hat normalerweise. Also was wir allgemein hier in Europa, auch hier in Polen jetzt, es geht nicht darum, dass es jetzt Polen ist, sondern allgemein, weil das ist jetzt hier nicht fertig und so. Und wenn man so jetzt in den Umständen geduscht hat, da sieht man schon, was für, ja, wie privilegiert wir eigentlich sind. Und wie viel Glück wir eigentlich haben. Und da ist gerade Tunjai, der hat auch gerade geduscht. Und ja, es war auf jeden Fall ein geiles Feeling. Ich fühle mich wieder wie neu geboren. Feuer ist vorne am Brennen. Hier ist auch wieder alles am Brennen. Schön am Lodern, dass auch das Wasser schön heiß wird für die nächsten Kandidaten. Und ja, mal gucken, was so der nächste Morgen in Jaroslavl bringt. So Leute, ja, die meisten haben geduscht. Wir köcheln da gerade ein bisschen Suppe mit den Hähnchenschenkeln von gestern, die gegrillt waren. Haben wir auch mit reingeschmissen, eintopfmäßig. Ja, und gleich gehen wir ein bisschen Brot und so kaufen. Und dann wird lecker geschlemmt. Ich habe mich auf die Liegematte gelegt. Die Sonne strahlt auf mein Gesicht. Heute wird es etwas bewölkter, aber auch kein Problem. Vielleicht mache ich auch eine halbe Stunde Nickerchen oder so. Da ist auch schon so Onkel. Oh ja. So Leute, wir werden jetzt frühstücken. Wir haben schön Suppe geköchelt. Genau, jetzt gibt's Brot dazu, Butter. Timo ist auch wach. Tag, guten Morgen. Jawohl. Dankeschön. So Leute, wir haben gefrühstückt und jetzt gehen wir zum See angeln. Mal gucken, ob es erfolgreich wird. Da gibt es heute Abend leckeren Fisch. Entweder am Feuer oder halt ganz normal an der Pfanne. Oh, mal gucken, ob wir Glück haben. So, da sind wir jetzt am Steg und hier werden wir dann versuchen zu angeln. Und gestern Nacht lagen wir alle hier nebeneinander auf diesem Steg und haben die Sterne beobachtet. Ich konnte sogar tatsächlich eine Sternschnuppe sehen. Ich wollte da ein paar Videoaufnahmen machen vom Sternenhimmel, weil das war eines der krassesten Sternenhimmel, die ich je gesehen habe. Weil hier war es stockdunkel. Nachts ist es hier stockdunkel, weil hier keine Lichter sind. Und ja, aber mit dem Handy ist es immer schwer, einen Nachthimmel oder Sternenhimmel zu fotografieren oder aufzunehmen. Boah. So, wir haben noch keinen Fisch, aber wir haben eine Schlange gefunden. Pure Schlange. Oh. Wasserschlange. So, das Angeln hat leider nicht geklappt. Wir haben leider keinen Fisch bekommen. Es war trotzdem cool und entspannend. War mal eine Erfahrung wert. Das erste Mal. Und wir wollten jetzt mal einen Döner in Polen probieren, wie das hier schmeckt. Und da sind wir auch schon beim Döner Chicken Kebab. Da gehen wir mal easy rein. Und so sieht das hier aus. Die haben hier Hähnchenspieße. Ein Riesendöner kostet hier 10 Euro. Also gucken wir mal gleich, wie groß das wirklich ist und ob es jetzt auch wirklich lohnt. So, wir haben hier eine Ordernummer jetzt bekommen, 103 und ja, 2 Giganto-Dinger, Riesen. Döner kostet 84, ich bin mal gespannt, wie groß sie wirklich sind. Soßenauswahl war auch viel, ich habe jetzt Knoblauch und Schaf genommen. So, hier ist mal Gigant-Döner. Fette Käsechunks, Oliven müssen jetzt nicht sein, aber ja, Geschmack muss natürlich überzeugen. Das ist der normale. Nein. So, jetzt gibt es Rurka. Das sind so Röllchen mit, ja, muss man probieren, was da gefüllt ist. Sieht aus wie Sahne, aber ich glaube auch Eis ist da drin. So, ist jetzt nichts Spezielles, ist halt einfach nur Sahne mit ja Eiswaffel, süßer Waffel, aber schmeckt. So, wir sind hier an einem Café, genau am Meer und gleich gibt es Kaffee und Kuchen und der Kollege will Pizza holen. Ja, dann sehen wir mal, wie hier Kaffee schmeckt. Also Latte und Kuchen. So, für mich gibt es heißen Apfelkuchen und einen leckeren Latte. Für meinen Bruder auch. Und er hat sich hier belgischen Soufflé bestellt in Polen. Er wartet jetzt auf seinen belgischen Soufflé und genießen hier die Aussicht. Yummy! So Leute, Feuerchen ist wieder an. Box wird gerade angehauen. Mega riesen GBL-Box. Und gleich wird schön Würstchen gegrillt. Schön an diesen, ja, wie nennt man die Dinger? Ich nenne es einfach Stock aus Metall. Dann gibt es lecker Würstchen und wir haben uns jetzt noch, die Jungs Kartoffeln holen geschickt. Die holen gleich Kartoffeln, die schmeißen wir auch noch rein. Dann gibt es lecker Kumpir. Luluś! Drops! Chodź! Stay with me, w nocnej ciszy pukasz w moje drzwi. Płaczesz, nie zostawiaj mnie. Te wspomnienia wciąż są przed oczami. So, nochmal einen guten Morgen. Unser letzter Tag. Wir machen jetzt Frühstück. Ich denke, Eier und Kartoffeln wird es gleich geben. Dann werden wir unsere letzten Aktivitäten erledigen. Und abends geht es dann wieder zurück nach Aalen. Morgen. So, hier haben wir unsere Vorbereitung. Kartoffeln klein gemacht. Die werden gleich hier drinnen frittiert.
Oben haben wir Butter, das kommt gleich hier drauf. Dann gibt es noch leckeren Rührei und dann wird gleich richtig gegönnt. Und ich kann auf jeden Fall empfehlen, diese Bier 0,0 schmeckt super lecker, das zum Beispiel mit Himbeer. Kann ich echt empfehlen, wenn ihr in Polen seid. Bizde kahvaltı hazırlıyorum Arif'le. So Leute, wir gehen jetzt zum See mit dem Boot, da gehen wir ein bisschen paddeln. Ich steige jetzt hier bei meinem Bruder auf. Hüppa bismillah. Da fahren wir zum See. Hiç Christopher. Geh zu Christopher. Egal, er soll kommen. Ist eh nicht weit. So Leute, jetzt wird geballert. Hier ist unsere Kolonne. See. Direkt rüber hier. Wow, wunderschön. So Leute, hier werden wir, also von hier aus werden wir dann gleich paddeln. Mal gucken, ob wir das auch alles hinbekommen. Mit dem schönen Motorroller sind wir gerade angekommen. Oh, Lulusch ist auch da. Er ist hinter uns hergelaufen. Der andere hat keinen Film. Lulus, watch. Aha, noch einer da. Ah, der. Von den Leuten, die hier campen, ist noch einer gekommen. So Leute, wir versuchen jetzt unser Boot hier startwärts zu machen. So Leute, wir sind auf dem See, am Paddelboot hier zu dritt. Tunja ist vorne, hinter mir ist Timur. Und ja, bisschen Wasser kommt rein ins Bötchen, aber eigentlich kommt es ganz gut. Ich bin jetzt ein bisschen am Wackeln hier. Keine Ahnung. Scheiße. Ich glaube, ich tippe